Ich habe mir auch viele Gedanken gemacht, was ist, wenn Menschen kommen, wo mich auslachen. Und dann habe ich mir auch können sagen, du schau, wenn sich ein Mensch Zeit nimmt, zum vorbeikommen und mich auslachen, dann, auch wenn er mich auslacht, irgendetwas zieht ihn ja gleich an, dass er bleiben will. Vielleicht kann er einfach noch nicht ehrlich sein, dass er vielleicht auch wachsen will oder was auch immer. Oder ja, dann, und jetzt so kann ich mich selber dann stärken, oder? Eben, dass ich dann sage, du schau, auch wenn die Gefahr bedroht, dass andere kommen und mich auslachen, dass ich sage, ja, letztlich, wenn sich einer die Zeit nimmt, dann kann ich mich ja, hey, dann habe ich eigentlich etwas Gutes gemacht, oder wenn einer kommt und auch mich auch beleidigt. Oder ich meine, das zeigt ja eigentlich nur, dass er dir das nicht gönnt, oder? Und das spricht ja eigentlich für dich. Das heißt, er ist ja wahrscheinlich eifersüchtig, wenn einfach einer kommt und sagt, hey, was machst du für einen Scheiß? Das ist meine Überlegung, oder? Das heißt, man kann eigentlich, wenn nur jemand, wo neidisch ist oder das dir nicht kann gönnen, beleidigt dich. Das heißt, in seinen Augen machst du etwas, wo er vielleicht auch gerne hätte. Und von dem her kann man sich dann eigentlich auf die Schulter klopfen und sagen, ja, irgendetwas mache ich gut. Wenn das halt jetzt jemand ist, der mich beleidigt, dann der Nächste vielleicht nicht, oder? Und ja, und das ist auch so etwas, oder? Die Menschen gehen eher ins Internet und schreiben was Schlechtes wie was Gutes.